Es war einmal ein König. Er war der König des Weltraums. Ich bin der König des Weltraums und ich werde einen Kartoffelmonster schaffen, um die Welt zu zerstören. Und der König des Weltraums schaffte einen Kartoffelmonster. Siegfried! Er ist zu mächtig. Es muss die richtige Waffe finden, um ihn zu vernichten. Also, der Krieger reist auf weit und breit über enorme Ebenen. Durch dichte Wälder. Und über zerklüftete Berge. Manchmal ging er zu Fuß. Manchmal fuhr er mit dem Fahrrad. Manchmal fuhr er mit dem Auto. Aber meistens Zeit ging er zu Fuß. Er konfrontierte viele Herausforderungen auf dem Weg. Es gibt so viele Herausforderungen! Warum bist du hier gekommen? Ich suche nach einem richtigen Wasser, um der Creature, der mein Dorf auf dem Land zu vernichten. Das Einzige, das es dir anbieten kann, sind diese vergoldete Marschspieße. Darf ich sie haben? Nein! Also der Krieger setzte sich auf einen einsamen Stein und ertrank seinen krummen Nichtlecker. Er trank so viel, dass er ins Nichtkommen fiel. Es dauerte 100 Jahre. Im Zuge der 100 Jahren schaffte der König des Weltraums Armeen der Kartoffelmonster, aber ein wirklicher Krieger tötete den König. Ich bin tot. Nach 100 Jahren stand der Krieger auf. Und wenn er nicht gestorben ist, dann lebt er noch heute. Finn! Warum bist du hier gekommen, der Krieger? Das Einzige, das ist... I just about fell. How do I do this? Stand right here in front of me. Okay. Ich bin tot. Fuck. Brrr, fuck. Not gonna cry. Nope. This last I have to clean it up. Ich bin tot.